Hey, der da hat was zu flücken, ganz zu flücken. Wow, wow, wow. Was macht die Ami? Ami, komm, Wasser, Wasser. Ami, komm, Ami, komm, Oma hat Wasser, Wasser. Komm her, komm her, Ami, komm, komm, Sitzchen, komm. Wo ist denn dein Hut? Wir haben halt deinen Hut vergessen. So, sie, du musst ja gleich den Hut bringen, die kriegt Kopfschmerzen. Ami, komm, komm. Aufpassen, vorsichtig, jetzt, komm her, komm. Komm, komm, Ami. Jetzt, komm, guck hier, Wasser, Wasser. Guck, da darfst du Panche, Panche machen. Hier mein Schatz, hier, guck mal, da. Ui, Ami, Ami. Und jetzt, wo ist es? Da muss ich außen rum gehen. Außen rum, geh, außen rum. Ami, außen rum. Ami, komm, komm, komm. Jetzt, da, komm sheen. Jetzt kannst du es holen. Oh, schönes Wasser. Ja, Oma. Ich weiß, ich weiß, dass es nicht mehr ist. So, Oma machen, Oma machen. Gut. Die Sabine hat das vorhin gemacht und jetzt wollte sie es selber machen. Jetzt hat Oma ihr gemacht. Jetzt setzt sie ja schnell den Hut auf. Die kriegt gar nicht hier Sonnenstich. Das ist so heiß. Das macht doch nichts. Das ist besser. Besser nass wie Sonnenstich. Opa, fühlst du nicht, ne? Oi. Wie wird sie hier auch reinsetzen? Ja. Gießt ihr den Opas Füße? Ja.